Bist du doch böse? Naja, schön wollen wir uns... Moment mal, ein blondes Haar? Du betrügst mich mit einer Blondine! Aber ich... Kein Wort mehr! Also ich kann mich ja über sowas aufregen. Ich beneide die Petersons, die gleich von Heidi Kabel und Werner Riepel gespielt werden. Die werden mit allem fertig. Nach der Devise, arm, aber operettensielig. Ach, bist du's lachendes Glück? Ich bin bischen früher von der Arbeit zurück. Tja, denn geh man fix ins Chambre-Sé-Paris. Ach, zu dem süßen Tete-A-T-T. Dort beim Champagner. Oh, und beim Sous-Pier. Man alles sich leichter gesteht. Oh Mädchen, mein Mädchen, wie lieb ich dich? Wie leuchtet dein Auge? Ratschi, wie liebst du mich? Oh Blümlein auf dem Feld, ist mein Alles auf der Welt. Oh Mädchen, mein Mädchen, wie lieb ich dich? Leise erklingen die Glocken vom Kampan-Mehle. Kommst du endlich nach Hause? Halt's Maul! Ersofferne Stück, du, du! Lippen schweigend. Ah! Schlüstern, Geigen. Halt's Schlampe! Hab mich lieb! Hör die Schritte. Komm her, go! Gleich trägt ihr sie übers Knie. Hilfe! So stell' ich mir die Liebe vor in meiner Fantasie. Leise, ganz leise, klingst durch den Raum. Liebliche Weise, bolzer Traum. Einmal noch leben, ist vorbei. Einmal noch leben, einmal im Wald. Ich's fühl mit dir und du mit mir. Bis fünfe, kleine Maus. Ah! Das Spülen ist herrlich. Doch auch gefährlich. Au! Denn leicht, ach, wir ernst da raus. Glücklich ist, wer vergisst, was nicht mehr zu ändern ist. Glücklich ist, wer vergisst, was nicht zu ändern ist. Und jetzt? Jetzt nehm ich eine kleine Zigarette und schau' mit dir dem Fernsehen zu. Ach ja! S'is mal bei uns zur Sitte, chacun a son goût. S'is mal bei uns zur Sitte, chacun a son goût. Schön ist die Welt, wenn ein Schimmel von Glück sie erhüllt. Schön ist die Welt, wenn das Glück dir ein Märchen erzählt. 急. Und jetzt? Vielen Dank.